Willkommen an der Emission vum de Clerva Kanton. Wir stellen haut die neueste Nummer vun eiser kultureller Zeitschrift 4. Wir sind haut op Besuch am Küb 25, dem regionalen Kulturzentrum zu Mernich, Matzen an der Nord spëtzt. Küb 521 weil dieses Kulturzentrum den höchstgelegensten vom Landes op 521 Meter iwwer dem Meeresspiegel. Wir dürfen haut beginnen, die neue Direktrice Christine Kaipes hat sich den Kulturmanagement vom Haus bekümmert. Guten Morgen, Christine. Guten Morgen. Wir sind ganz dankbar, dass wir heute auf Besuch sind am Küb 25. Echt froh, dass die 10. Juni seid ihr direkt am regionalen Kulturcenter. Während möglich vielleicht ich selber vorzustellen, beziehungsweise auch die Erbechte zu beschreiben, die dir all der ja, als Kulturmanagerin macht. Ja, also das ist ganz richtig wieder so, dass seit Juni, wo ich die neue Mission hier am Haus habe, ganz neue Challenge für mich, für die Leitung zu überholen. Neu auf der einen Seite, auf der anderen Seite aber auch nicht. Ich bin seit 15 Jahren hier. Haus ist mir aber auch ganz bekannt. Also ich bin hier aber groß gehen über all die Zeit, wo das abgebaut konnte gehen. Ja, also ich selber, mein Background ist einfach dass ich immens Kunst interessiert war, Kultur interessiert und eine Kunstsektion am Lycée gemacht habe, weitergegangen sind, Kunst studieren. Und dann habe ich an einem nahtlosen Übergang am Anfang konnte Berufsleben hier an Tat umsetzen. Ja, 15 Jahre so lange da, du hast am Anfang schon gut arrotiert, du hast eine ganz Reihe Erfahrungen gesammelt. Genau. Kann den genau, das ist auch genau, absolut, das ist schon von 4 Teilen. Ich bin auch von hier, das heißt, ja, zu denen Gespiel für die Region und auch für die Leute und was den eben gemacht hat. Genau. Ja, zu meinen Taschen, wie du wieder gefragt hast, das ist ein ganz interdisziplinär Arbeit, die ich mache. Der Schwerpunkt liegt natürlich im Programm. Das ist eine Zusammenstellung von einem vielfältigen Programm, das sich soll und all Alterskategorie aufpassen und all Klienten. Das ist eine breit gefächerte Programmation. Das ist sozusagen der Schwerpunkt rundherum, als natürlich die ganze Verwaltungsarbeit zu machen, Kontrakte etc. Also das heißt, so ein Arbeitsauflauf, ein Jahresauflauf am Anfang, koordinieren, organisieren, vernetzen, Leute beibringen, Akteure vernetzen, national, international. Und dann aber auch natürlich ein Klang, aber ganz effektiv Equipe hier am Haus bei ihnen halen. Sodass das aber ein ganz spannend Arbeit ist, die ihn auch wirklich erfüllt. Ja, das spielt ja noch, dass für ihr ein passionant. Ja, ich meine, möchte mit viel Idealismus an der Kultur zu schaffen, als meine Job ist, weil den wirklich mit viel, mit Leib und Seele, an Herzblut machen. Absolut. Ja. Möchte das einem halb herzig an. So ist es. Das, was die selber will. Ja. Der Küb 25 zeichnet sich effektiv durch sein Flair, also seine Authentizität aus, durch sein aufwieslungsreiches Programm, den quasi durch die Jahre eine Panoplie von Aktivitäten, Manifestationen, Events weist, von Theater, Gesang, Musikensemblen bis hin sogar zu Ausstellungen. Ich wollte an dem Kontext frohen, kann ich am Kader vom Küb von enger Philosophie schwätzt, von einem Gesamtkonzept, nur dem es am Fongoldierisch an ihrer alltäglicher Aktion, an ihrer Handlung orientiert. Also ich meine, Ziel von dem Haus ist ja gewirrscht, kulturelle Notversorger zu sein für eine ganze Region. Eine Offer, die bis dahin noch nicht ging. Und das ist sich ja, Ziel, nur dem es mir schaffen. Darunter gibt es selbstverständliche Konzept, das auf 3 Piliere basiert, da das wieder so tut, eben was
hecht de Küb fir d'Regioun mat engem großen enger ganzer Panoplie von künstlerischen Veranstaltungen, die wir hier organisieren, aus ganz verschiedene Sparten. Sie auf der Theater, mit Lesungen, Kabarett, Klassiker, zeitgenössische Stecker, also wirklich ein ganz vast Angebot am Bereich Theater, dann eben noch am Bereich Musik, wo man eben auch Konzerte planen, klassisch, neoklassisch ab dieser Saison, Jazz, World Music. An eben dann auch das Kannerprogramm, die sich sowohl auf Familien adressiert wie auch auf Schulen, wo es eben die kulturellen Bildungsurspruch auch Herz leid, ja, den wir wollen promovieren. Auch für Zukunft, für das absolut. Publikum von dazu. Absolut, genau. Also das ist wirklich mit dem Ziel, auch wohin das selbstverständlich möchte. Und dann haben wir auf dem zweiten Pilier die Region am Küb, ich meine, Regionalhaus zeichnet sich auch einfach dadurch aus, dass das regional verankert ist. Und wie gelingt so eine Verankerung, an dem man nicht nur das Publikum von Hai als Rezipient haben, aber dass man sich auch auf der Bühne präsentieren kann. Und da ist all die Jahre hat immer gut funktioniert, dass man wie Musiken hier aus der Region, wir hatten kürzlich die Clever Scouten, die ein Theaterstück abgefeuert haben, oder auch den Jugendtreff Norden, die für 3 Wochen bei uns waren. Also einfach für den partizipativen Uspruch auch auf der Bühne liewig gehen zu lassen. Das ist sozusagen den zweiten Pilier und dann den dritten, den ich will dafür hier, den auch wirklich wichtig ist, dass die Programmation extra Muros, wohin einfach auch rausgeht. Die konnte man ein bisschen ausbauen, auch über die letzte Saison. Das ist der Küboprier. Das ist der Küboprier, da ganz genau. Da hatten wir 2 Konzerte zum Beispiel an der Loretto-Kapelle. Wir hatten die Purkonzerte an der Abtei. Wir waren am Oktober an den 2 Altersheimer zu Kliew, wo man eben, wo die Leute an den Genuss konnten kommen, die nicht unbedingt bei uns mehr kommen können. Und wir hatten über den Sommer, und das machen wir auch weiter, eine Serie Konzerte beim Schloss. Also 400 flotter Schlosskulisse en Kooperation mit der Kliewer Gemeng, mit dem City Management, wo man wirklich eine nationale Musikproduktion, also die nationale Musikszene gefördert haben und da eine Programmation wirklich lanciert haben für die Lützeburg Vielfalt an der Musikszene zu weisen. Das heißt, das ist schon etwas, was auch ganz wichtig ist, wo wir wirklich können auch ausbauen können, ja, für eben entweder die Leute zu schwätzen, die nicht können bei uns kommen, oder eben für Flottlieuen, die wir hier haben, en Valeur zu setzen. Ja, ich schaffe den am Fongehall multiprogrammatisch, beziehungsweise gucke den noch für unterschiedliche Leute an unterschiedlichen Absolut. Alterskategorien, aber auch mit unterschiedlichen Interessen zu sprechen, bei ihnen zu bringen. Und das ist das Ziel. Möchte am Fongehall dann ja, Philosophie vom Haus. Genau. Also was mir vielleicht wichtig ist, einfach eben noch zu sagen, dass Kultur an der Kübe als kulturelle Institution auch einfach ein Pilier ist von der demokratischen Gesellschaft. An Unikultur geht es nicht. Das geht nicht. Also ich wollte das einfach auch hervorheben, dass das immens wichtig ist. Aber wir spüren das auch beim Einzelnen. Also die Zeit, wo wir so aufgeschaut waren mit Corona, einfach einen flotten Moment zu haben, können eine andere Perspektive auf die Welt zu kriegen, durch ein Theaterstück, den Horizont können zu erweitern, voilà, aufzutauchen. Absolut, genau. Und das ist etwas, was immens wichtig ist, also wo wir eine ganz wichtige Rolle auch spielen an der Region. Aber wenn ihr vom gesellschaftlichen Zusammenhalt schwätzt, da spielt die Total. Beteiligung eine wichtige Rolle. Ganz genau, also die spielt eine Rolle. Und da könnt eben auch nach dabei, weil die nicht auch vergessen dürfen, da noch bleiben Leute, die Menschen bei uns, also die Sozialkohäsion, die wir fördern durch die kulturellen Evenementen, das auch nicht zu unterschätzen, weil wir sind hier nicht an einer Großstadt, wo wir x Möglichkeiten haben, für nach nur einem Konzert ins Verschieden zu gehen. Das heißt, die Leute kommen bei uns, und sie bleiben nach bis zu später Stunde gerne bei uns.
Da das etwas war doch gerade die eisliche Mentalität besonders ausmischt, dat Geselle statt Ja. bleiben. Kultur beide Leid, viert Leid an änderte Leid. Ja, genau. Wann in Tür 23 guckt, könnt ihr vielleicht den kurzen Ausblick gehen auf Highlights vom Jahr. Das ist natürlich immer schwer, weil so Ja. ein reiches Programm verschiedene Ja. so Aktivitäten rauszuholen. Ich denke, sind da vielleicht 3, 4, die besonders auf hier stehen. Ja, wat ich vielleicht auf hierhewe gift, dat wir etwas ganz Neues, was wir auch das Jahr konnten anbieten, das ist ein Tanzspektakel, klassischen Tanz, Carmen, ob das Steck von der Novelle von Mérimée, was in Form von einem Tanzspektakel hier gewiesen wird, mit Live-Musik von Georges Bizet, also arrangiert für 5 Musiker. Und das ist interessant, weil wir seit kurzem auch zu Kliev können bei der Scheiner Loretto-Kapelle de Lieu Hermitage können nutzen, für Residenz d'Artisten zu machen. Und wir hatten über den Sommer 4 ukrainische Tänzer, die do logiert gesehen und die tun hier bei uns auf der Bühne während 3 Wochen das Stück konnten abproben und eben inszenieren. Und das geht am Februar hier gewesen, en Premiere, war eine ganz flotte Kooperation mit dem Kulturzentrum Ob der Schmelz zu Diedling an der ASBL Luxemburg Ballet, also eng jung neue Lützeburg Tanzkompanie, die sich auch hier mäßig gegründet hat, kürzlich. Das ist am Anfang am Bereich Tanz, war ein bisschen ein Highlight. Dann haben wir 2 Flottkonzerte auch an der Loretto-Kapelle. Enker de Gesualdo Six, was Sakralmusik ist, 6 englische Sänger, die sich der Renaissance-Musik verschrieben haben und an dem wunderbaren Lieu a cappella werden sangen. Das wahrscheinlich eine exzellente Akustik. Absolut, also das passt do immens gut, wirklich ein Highlight, den ihr nicht verpassen sollt. Und dann haben wir aber auch noch eine isländische Pianistin an der Loretto-Kapelle, Dadis Evensen. Was ein bisschen ein Pendant ist, da sind wir an der zeitgenössischen, an der Musik, was aber wunderbar Melodien komponiert Piano und begleitet mit einem Streichquartett. Ja, so sind wir noch am Bereich Kanner, Theater, pur Klassiker wie de Pinocchio, das Neinhorn. Da haben wir viel für Familien und Schulen noch im Programm. Und am Bereich Musik haben wir klassische Musik mit dem OCL, den hier Werke vom Mozart und vom Haydn präsentiert. Oder wie ich für Rousseau, echt der Neoklassik, da haben wir den Ensemble Kaiserquartett, was auch ein Streichquartett ist, was ein klassisches Streichquartett ist, den aber eigene Kompositionen präsentiert, aber richtig abgepeppt an wohin auch wirklich die Popmusik-Influence spielt, aber was wirklich etwas für Amateure von klassischer Musik und aber auch ein ganz junges Publikum ausschwätzt. Also, da den du ein bisschen probiert, jeder mal dann Boot zu kriegen. Es gesehen also, es wird nicht langweilig gehen am Jahr 2023. Der Küb hat wirklich ein ganz aufwicklungsreiches Programm, ganz viele Aktivitäten, die ihn für alle Alterskategorien kann anbieten. Für allem die kulturelle Partizipation, also besonders pädagogisch, bei den denken ich soll besonders auf hier streichen. Ihr jedenfalls viel Glück an all eure Bemühungen, großen Erfolg für das Jahr 2023. Und merci, ja, dass wir hier konnten sehen und dass wir den Kübenmoment von Bannen erlebt haben. Merci. Vielmals merci. Vom Küb 520 geht es River op Bünzelt an den Musée Rural Archivisch, de Bauernmüse oder de Landwirtschaftsmusee, den sie mat der Kulturgeschichte von unserer Landwirtschaft an dem Leben ländlichen Raum befasst. Wir werden do beginnen den Christian Arendt, also Chefredakteur, an den Fritue, den diesem Musee lädt. Wir sind heute im Moment am Bauernmüse zu Bünzelt. Ich schwätze gerade mit dem Fritue, Präsident vom Syndikat. Ich wollte Fred fragen, für was sollen wir uns da gerade heute treffen? Weil das heißt so interessant in diesem Raum.
Also hier ist der Raum am Musee, den ganz krass den Unterschied von früher zu heute weist. Wir schwätzen hier in diesem Raum von Hygiene, von Gesundheit, von Hausmitteln, an Krankheiten und so weiter. Und da sehen wir ganz krass, wie das da gerne zu lange ja, eine Generation, ein bisschen wie eine Generation, wo da kein Wasser, kein Kanal an den der wo es liegt, wenn sie krank waren, mal mühselig Salven an Drüpsen, an alles selber gemacht haben. Und da probiert han direkt zu heilen, nach richten, wenn das nicht gelungen ist, dann haben sie den Doktor gerufen, dass der Doktor an das Haus kommen. Wie ein Doktor für Trockner an das Haus, diese Seelen. Aber für die Saison so krass, also dann dadurch wurden unnatürlich durch die hygienischen Umstände von da an die medizinische Betreuung, wo Kindersterblichkeit groß, Alterserwartung, wo ja bei Victim nicht die wir gehabt haben. Und das weiß ich so krass hier in diesem Zimmer, wo so viel Geschichte ich könnte erzählen, dass einfach viele nicht mehr Musik kann erzählen. Ja, klar, das ist sicher, ja. Da kommen wir eine kleine Tour durch das Musee, da weiß das eine andere interessante Platz. Ja, also die Scheier ist den ältesten Teil von unserem Musee. Also Musee heißt ja archivisch, das heißt beim Schäfer, aber für dich, dass das Scheier gebaut ist, vom Schäfer, den für ganz Tag auf Job gehört hat. Und da hatten die Scheier hier abgeriet, das mehr wie 350 Jahre alt, an Richtung aus dem Haus gebaut haben. Gut, hier an der Scheier haben wir viel Platz und da behandeln wir für an allem Thema Mechanisierung von der Landwirtschaft. Ich meine, das ist ja für ein Musee aus der Gegend, die nicht nur die Leben von der Legden weiß, mehr die Landwirtschaft weiß, dass das ja ein ganz wichtiges Thema ist. Jeder am Fongel dummer da an mit der Morse gespannt, mit den Dreschmaschinen, wie die Dreschmaschinen angetrieben werden, ihre Strom an den derer vor, du sind die Motoren kommen, du hast den Krieg kommen, nach Richtung Krieg, als das hier am Land richtig losgegangen mit den Traktoren, was ich Kuchen Bauern Altraktoren, die konnten nicht mehr wie den alle Plöch am Pferd ziehen. Errichten du, als die Entwicklung rasant vorangegangen mit der Entwicklung von den Traktoren, mit Zapfwelle getriebenen Maschinen. Ich meine, das ist ja Hochzeit, Verein, Hydraulik, ja, bis zum GPS-gesteuerten Traktor am Mähdrescher, weiß ich mal. Ja, Fred, du hast für uns erklärt, dass wir hier auf der Scheier sind. Dann erkläre ich mal kurz, was so speziell ist und dem Gespräch auch beispielsweise. Mein Scheier ist das Dichtgebäude, was hier vom Schäfer gebaut wird, vom Schäfer gebaut wird. Und der Wohlreis in Dorf hat das wahrscheinlich gemacht. Mir wird ganz speziell, es steht nicht ein Abständer an der Mitte von der Scheier, aber jetzt sind zwei Abständer da am Waffen eng Breck angesperrt. Das hat den Vorteil, dass der Bauer beim Wohl kommt bis hier rauffahren und dann den Wohl ganz noch beim Hai abstehen hat. Da braucht den Kerve nicht mehr enkel noch vier anzuwerfen, und nicht zweimal noch vier anzuwerfen. Das war ganz gut. Aber das ist ein bisschen eine spezielle Konstruktion hier aus dem Eislig, das Fenster nicht tags immer. Da musst du wohl mal bedenken, für an mehr wie 350 Jahre ist das gebaut. Der Wohler aus dem Dorf, den hat vielleicht nicht mehr ein Seeg, ein Beulen an ein drauf für das zu machen. Und die Konstruktion, die hält so viele 100 Jahre. Ja. Wir haben auch verschiedene Maschinen, die gerade hier auf die Scheier passen. Das sind Maschinen, die für Streh- und Hai-Verschaffung zuständig sind. Kannst du das kurz einfach dazu Maschinen, der vielleicht weisen? Da steht zum Beispiel eine Mie-Maschine. Was die Leckfreunde immer, für was sie dann dort zusitzen, auf der Mie-Maschine. Das ist ganz einfach. Auf einer sitzt den Pferd auf der anderen sitzt den hat Mien beaufsichtigt. Wenn dann Stopf war oder so, den hat da seine Stange am Grab und dann hat den, wenn er Stopf war oder weil gefallen Fruit gemickt, ja, das war ja ganz kompliziert. Ja. Da war auch noch so ein Ableger dann da und dann hat der das Blut gemacht, wenn er genau am Ableger war, da hat der raufgeklappt, da war genau Striebe nicht für eng Gerf zu bannen. Und das sind Maschinen, die auch kein Mensch mehr kennt, aber das ist einfach den Ursprung vom Mähbalken vom Traktor zum Beispiel. Funktioniert den Miewerk von den Mähdrescher mit den Metzern genau gleich wie die Zeiten. Ja.
Das kommod wie man das essen alles muss zu mir. Ja, das ja die Bestrebungen von den Bauern für sich mir einfach zu machen, das war ja für Mien, Gras, Mien, das war ein aufwendig. Sag doch, auch viel Licht muss ich schaffen, mit den Säseln und so weiter, das war ganz aufwendig. Und das war auch die Bemühungen für den Traktor zu bauen. Den ersten Traktor, und das war Grasmäher. Ne, das war eigentlich gar nicht gedeutet, was auch den Traktor kann. Das war für mir vom Gras zu vereinfachen, auch von der Flut natürlich. Ne? Ja. Christian, der nächste Nummer von der Clever Kanton, von den eine ganze Serie von Texten, wie gewinnt von den du Gedichter, Artikeln, aktuelles, historisches, kannst du als vielleicht 3-4 Kontributionen auf 4 Streichen, die besonders wert sind, gelesen zu gehen. Also Kanton ist natürlich immer der Wert, ganz gelesen zu gehen, wie das wie immer auch dabei für ihn verrät. Das haben wir auch ein bisschen mehr über die Ölven. Der Kollege Marcel Wagner erinnert sich nach Menskoda seiner Jugend zu Ölven. Er kennt nach all die Dialekt von da und er ist immer froh für Beiträge von ihm zu kriegen. Und dann haben wir auch den Harry Bressler, als Sportreporter, kennt ihr so, den dann auch den Elfter Fußball vorstellt. Das wären zum Beispiel 2 Hauptthemen, die das dran sind. Dafür haben wir auch als Titel, voilà, dafür haben wir auch als Titelbild die Elfter Kirche, die auf einer Leih gemalt ist von einem französischen Soldat 1918, den er stationiert wurde. Und das ist schon eine pittoreske Geschichte, dass die Leih noch immer gibt. Dann haben wir auch den Albert Haas zum Beispiel, den und Jean-Gaspard de Sissignon erinnert von Wampich, den an Norwegen eine große militärische Karriere gemacht hat. Kann ich so, dass der Vauban von Norwegen? So ungefähr. Ja, kann ich mal vergleichen. Bon. Dann haben wir auch den Kollege Bodobos, den sich mehr mit dem Thema zum Beispiel Kirchen beschäftigt und auch immer einen Blick über das Grenzen rauswerft, zum Beispiel Lützeburger, die in Brasilien gewirkt haben. Dazwischen, wie du gesagt hast, sind natürlich auch immer ganz flott Gedichter, kleine Lieder dabei, für den Kanton ein bisschen abzulockern. Das heißt, wir haben immer eine gute Mischmasch zwischen Klängen, kurzen Artikeln und auch mit langen für die, die sich mehr an die Materie ranlesen. Beispiel auch die Union, die einen Artikel dran geschrieben hat, und auch der Paul Heinrich, den und Lützeburger zwangsrekrutiert erinnert, die an die Wehrmacht angezogen wurden, das muss man sich auch das gleich mal vorstellen. Ne? Lützeburger, die mit den Deutschen Mutten gegen Lützeburger kämpfen. Also das war bestimmt kein einfaches Ziel. Ne? Merci Christian. Ich denke, das war ein guter, kurzen Überblick über als kulturelle Revue. Und Lohechtet und der Ausstellung schaffen, die wird nächste Woche löser entstehen, da sich schon nicht Text daran. Ja. Und merci jedenfalls auch für den Erbisch als Chefredakteur. Ich meine, merci hauptsächlich denen, die dazu beitragen, dass wir Alkeiers eine Flottnummer kommen publizieren. Ganz genau. Merci. Und das war die Mission vom De Clever Kanton, an der wir als kulturelle Zeitschrift vorgestellt haben. Wir hoffen, es konnte euch ein bisschen gefallen und ihr könnt einen Abblick kriegen an als Aktivitäten, für allem ein Bild sich können machen über als kulturelle Revue. Wenn ihr interessiert seid an unserer kulturellen Revue und sie eventuell wollt lesen, da findet ihr weitere Informationen auf unserer Homepage www.dck.lu. Für den Rest sage ich vielmals merci für euer Interesse an unserer Emission und ich wünsche euch noch eine gute Zeit.